Hallo meine Lieben von MeinGarten. Das ist unser Garten. Ich bin der Matthias. Ich bin von der Stadt aufs Land gezogen, so rum. Wir haben versucht, das Beste aus unserem Garten zu machen. Wir wollten ein karibisches Flair irgendwie erzeugen, deshalb ist uns nicht so ganz geglückt. Unsere Palmen haben den Winter gar nicht überlebt. Die sind total nieder. Und so im Großen und Ganzen passt bei uns im Garten auch gar nichts zusammen. Wir haben einen bayerischen Fahnenmast, wie in Oberbayern. Wir haben Palme, die mittlerweile nieder sind. Einen Bananenbaum, der uns total verreckt ist. Und eine Muttergottes, die auch überhaupt nicht in unser Garten komplett passt. Einen Tannenbaum, der gar nicht zu dem System passt. Und auch die Inseln, die uns gar nicht passen. Und kommen allein eigentlich gar nicht zurecht. Und täten uns über eure Hilfe freuen, das Ganze ein wenig umzugestalten. Hier war ein Bananenbaum. Der ist komplett eingegangen. Der war eigentlich schon fast eineinhalb Meter hoch. Aber der hat es dem Winter gar nicht überlebt. Wir haben einen neuen nachgezogen, aber der sieht auch sehr krüppelig aus. So. Und das wäre sehr schön. Wir würden uns über eure Hilfe freuen und das Ganze in ein karibisches Flair zu verwandeln. Und hoffen auf eine Antwort von euch. Ich bin der Hubert, habe es gefilmt und wir wohnen zusammen. Matthias und ich und meine Mutter, die Frau Feller. Wir sind ein Trio und wir kommen alle drei nicht miteinander klar. Weil sie will die Mutter Gottes, wir wollen die Palmen. Sie will frei haben. Wir möchten gerne die Straße zu haben. Es soll vorne mindestens einen Meter hoch, dass uns keiner mehr in den Garten reinschauen kann. Wir möchten gerne ein paar Liegen haben, eine Lorsch-Ecke und vielleicht einen kleinen Babylon. Das wäre sehr schön. Und hier nochmal die komischen Farben. Hier es passt nämlich nichts zusammen. Hier Geweihe. Wir haben oben Orchideen. Die Frau Feller hat immer Geranien gepflanzt und Stiefmütterchen und Krokusblumen. Hier passt einfach gar nichts zusammen. Wir würden uns freuen.